Es war einmal ein kleiner Vogel, ein Vögelchen, eine Maus, eine kleine Maus, ein Mäuschen und eine Bratwurst. Die lebten zusammen, glücklich und zufrieden, hatten ein wunderschönes Haus in Harmonie, Liebe, Respekt. Un ocellet, un ratolí i una botifarra vivien junts amb harmonia nit i dia. Jeden Morgen flog das Vögelchen hinaus in die Welt, um Brennholz zu holen, um abends Feuer zu machen. La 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 la. Pel matí, l'ocellet sortia a buscar llenya i la portava amb el seu bec sense fer ni un gemec. Dann, als es mittags zurückkam, stand das Mäuschen auf, lief schnell in den Hof, holte Wasser aus dem Brunnen, lief zurück in die Küche, schüttete das Wasser in den Topf und machte Feuer. Al ratolí li tocava anar a buscar l'aigua al pou, la portava, la tirada dins de l'olla i llavors encenia el foc amb el seu preciós toc. Dann kam die Stunde der Bratwurst. Oh, sie stand auf, nahm das rote Band, drehte es sich um den Hals, machte eine schöne Schleife um den Hals, ging runter in die Küche und machte die Suppe. Schälte Kartoffeln, schälte Zwiebeln, schrappte Möhren, schmiss alles in den Topf und die Suppe kochte vor sich hin. Und wenn die Suppe fast fertig war, nahm die Bratwurst ihr rotes Band, knotete es an den Henkel und tschaff, sprang in die Suppe. Dort drehte sie sich hin und her und schwamm nach rechts und links, um der Suppe diesen wunderbaren Geschmack nach Fett, Fleisch und Bratwurst zu geben, den sie alle so liebten. La botifarra. Era el moment de la botifarra. I llavors, quan s'aixecava, es posava un llacet de cordill vermell que li quedava de mort a la pell. I anava a fer, doncs, la verdureta, la tallava, la posava a l'olla, la feia bullir, l'olla bullia, i quan ja bullia molt, bullint, agafava el cordillet vermell, que li quedava també a la pell, la posava a la lança i es llançava dins del brou. I allà ballava, nedava i li donava aquest gustet de fava que tots tant els hi agradava. Mit Hilfe des roten Bandes sprangen sie aus der Suppe und alle aßen und waren zufrieden. Und das jeden Tag, jede Woche, jeden Monat und immer weiter. Eines Tages, es war ein Frühlingstag, wachte das Vögelchen etwas früher auf und dachte, egal, ich fliege davon. Und es flog in die Welt und genoss den Frühling. Die Sonne scheint, die Blumen duften. Das Vögelchen setzte sich auf einen Ast, um dieses Wunder zu beobachten. Der Wind streichte durch ihre Flügel. Und plötzlich kam ein anderer Vogel und setzte sich neben das Vögelchen. Und wie es üblich ist zwischen Vögeln, begannen sie direkt zu schwätzen. I l'ocellet un matí va sortir molt més d'hora per passejar i per anar a buscar la llenya. Però mentrestant es va entretenir, va anar mirant i anava fent i es va posar en una branca per disfrutar de l'oratge i per admirar el paisatge. I llavors va arribar un altre ocell i es va posar també a la branca al costat seu. Eigentlich sprach nur das kleine Vögelchen. Es erzählte dem Vogel von seinem wunderbaren Leben mit dem Mäuschen und der Bratwurst. Ich gehe immer Brennholz holen und das Mäuschen holt Wasser und macht Feuer und die Bratwurst macht die Suppe. Es ist so wunderbar. Der Vogel unterbrach das Vögelchen nicht, aber als das Vögelchen zu Ende war, sagte der Vogel, und das ist ein gutes Leben? Du bist ein Idiot. Merkst du nicht, dass du die Sklavenarbeit machst? Die anderen liegen faul im Bett und schlafen. Nein, danke, sprach's und flog davon.
L'ocellet li va explicar a l'altre tot lo bé que s'ho passava, lo meravellosament que vivia amb els seus companys i que fos per molts anys i molts panys. I a l'altre, quan s'ho va haver escoltat, li va dir: em sembla que tu potser t'ho passes molt bé, però n'hi ha dos altres que s'ho passen molt més bé. I se'n va anar volant. Das Vögelchen blieb auf dem Ast sitzen und seine Gedanken wurden grau und grauer und schwarz und schwärzer und immer schwärzer. Und schließlich kam es irgendwann um 6 Uhr nach Hause. Erst um 6, nicht um 1, nicht um 2, nicht um 3, nicht um 4. Erst um 6 Uhr kam es nach Hause, öffnete die Tür und sagte: Es ist aus! L'ocell va començar a cogriar pensaments foscos, grisos, negres, com si estigués en el més profund de les tenebres. I tothom l'esperava a casa, fins que van passar moltes hores, dues i dues i dues i hores. I al final va arribar l'ocell. Flor! Ja sóc aquí, això ha de canviar! Und das Mäuschen sagte: Aber warum denn? Nein, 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 ich werde hier nicht mehr arbeiten wie ein Sklave. Ab morgen muss einer von euch das Holz holen. Ja, aber du machst das doch so gut, sagte die Maus. Ja, das machst du ganz prima, sagte die Bratwurst. Aber es half nichts. Das Vögelchen wollte nicht mehr Feuerholz holen. Va fer la revolució. Llavors, doncs, els altres bé ja li van aconsellar, van raonar, van discutir, però no hi va haver res a fer. Ningú el va moure d'aquell lloc. Ja, und was meint ihr? Wer musste am nächsten Tag das Feuerholz holen? Eine Idee? Also das Vögelchen nicht. Die Bratwurst oder das Mäuschen? Die Bratwurst. Richtig, die Bratwurst. Sie stand auf, nahm sich das rote Band, schlang es sich herum um den Hals, machte eine Schleife und auf Wiedersehen. El matí següent va haver d'anar a buscar la llenya al bosc amb el seu llacet de cordill vermell que li quedava tan bé a la pell. Aber die Bratwurst kam nicht um 1 zurück, nicht um 2, nicht um 3, nicht um 4, nicht um 5 Uhr. Und als es dunkel wurde, sagte das Mäuschen: Oh, Vögelchen, geh doch mal suchen, vielleicht ist hier was passiert. Tardava moltíssim, moltíssim, moltíssim la botifarra a tornar. I al final el ratolí li va dir: vés tu, a veure si el trobes, tu que voles. I almenys ho proves. Und so ist das Vögelchen rausgeflogen und hat gesucht und gesucht und gesucht und hat die Bratwurst gefunden. Also, es hat das rote Band von der Bratwurst gefunden. Und zwar zwischen den Zähnen von einem riesengroßen Hund. No va trobar la botifarra, però va trobar un cordillet vermell penjant de la boca d'un gos molt gran, d'un pastor alemany. Se suposa que la botifarra s'havia fos a la boca d'aquell gos. Das Vögelchen, todtraurig, flog zurück zum Mäuschen, erzählte dem Mäuschen von dem traurigen Tod der Bratwurst. Aber die beiden beschlossen: Wir leben zusammen und wir leben weiter. Und das Vögelchen lief in den Hof, holte Wasser, schüttete das Wasser in den Topf und zass, machte Feuer. Und das Mäuschen schälte die Kartoffeln, schrappte die Möhren und machte die Suppe. Und die Suppe kochte. Tschub, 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 tschub. Van plorar molt, van fer un gran dol, però van fer el cor fort. I bé, i ara van decidir: tu faràs les sopes, el ratolí, i són tots els dos, ens les menjarem totes. Tschub, tschub, tschub. Und dann kam der Moment, wo das Mäuschen der Suppe diesen wunderbaren Geschmack nach Mäuschen geben wollte. Und beherzt sprang das Mäuschen in die Suppe. Tschoff! Splotsch! Herrje, das Mäuschen
hatte kein rotes Band, hatte kein rotes Band an den Henkel festgemacht, hatte auch nicht den Mäuseschwanz an dem Henkel festgemacht und die Maus kam nicht mehr raus. Gluck, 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 gluck. Hilfe! Das Vögelchen kam zurück und sah gerade noch die Spitze von dem Mäuseschwanz. Ui! Ei! Blind vor Tränen stieß das Vögelchen gegen Feuerholz und plötzlich brannte das ganze Haus. »Och, du liebes bisschen Feuer, Wasser, Wasser«, dachte das Vögelchen, lief schnell in den Hof, doch statt einen Eimer Wasser in den Brunnen zu werfen, ist das Vögelchen in den Brunnen gesprungen. Tschoff, ploff. Gluck, gluck. Gluck, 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 gluck. El ratolí estava fent les sopes i va voler fer com la botifarra. Va saltar dins, però no es van recordar de lligar la cua a la nansa. I llavors es va començar a enfonsar. I va cridar. I l'ocellet va venir per treure'l del perill, però clar, no va trobar cap cordill. I llavors només va arribar a temps de veure la cua, com s'enfonsava i com el ratolí s'ofegava. Amb l'estrès que li va agafar, ràpidament va remenar i va tirar un toc a la brasa i va fer foc a la casa i llavors va anar cap al pou, va anar a tirar la galleda, però en comptes de tirar la galleda s'hi va tirar ell. I llavors, bé, xop i mullat, va quedar ben ofegat. La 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 la. Fo.